Heute ist soweit. Wir haben endlich Zeit gefunden, dass wir die Windwürfe aus dem letzten Herbst anfangen zum Aufarbeiten. In der Zwischenzeit haben wir noch einiges anderes an Windwürfen zum Aufarbeiten gehabt und ja, man sieht, ich habe da jetzt noch einen Haufen Arbeit. Oh,
Yeah.
searching through my lazy eye. You view the world first through your mind at a filter and your bullshit line. I thought that, then I stopped. I'm sick of what's so time and up on fresh and up. Yeah, shit, I love when I'm not so different. You Oh,
Ja, das war heute ein lustiger Nachmittag. Das ganze Windurfholz aufarbeiten. Schwül ist auch so. Jetzt am Schluss hat die Sau gar nichts mehr geschnitten.
Das ist mein 254er Husqvarna XP. Die Sog habe ich von einem Schrottcontainer her. Die war komplett fertig. Und mit diversen Teilen, die ich noch daheim gehabt habe, habe ich sie neu aufgebaut. Die einzigen Investitionskosten, die ich da gehabt habe, das war eine Zylinderfußdichtung, eine Siemerring, ja, und eine neue Ketten. Ansonsten habe ich selber zusammengeschraubt, funktioniert tadellos, wie ihr heute gesehen habt. Und gerade für so ein Holz ist die 254er ein super Sack. Ja, zum Entrosten. Es gibt ja Leute, was da so ein Holz mit einer 362er schneiden. Oder mit einer 560er oder 562er. Aber so ein Sack trage ich sicher nicht den ganzen Tag spazieren. Da reicht das Ding auch. Beim nächsten Video werde ich dann das Mikado-Gespül da unten angehen. Das wird auch noch lustig werden. Da liegt alles kreuz und quer. I'll write a song just like this so you can sing along. Pick up your feet and move to the beat. Take your laundry to the street. I'll write a song just like this so you can sing along. Oh, one more time, I ain't got a rhyme, just sing along. I'll write a song just like this so you can sing along. We'll go all day, we'll go all night, just singing along. I'll write a song just like this so you can sing along.